Herzlich Willkommen auf Unbox Kings, in der heutigen Folge geht es um die Releases der aktuellen Woche. Jail – Gossen Eloquenz Der Rapper Jail zählt seit einiger Zeit zu dem erweiterten Kreis der 187 Straßenwande. Nun kommt der Newcomer mit seinem Debütalbum. Gossen Eloquenz beinhaltet 16 Tracks, Features kommen unter anderem von Fatal und Jazzes. Das Album erscheint über Hamburg Crime Records und erscheint als CD. OJ Kimo – Othello Im November 2018 erschien das Debütalbum von OJ Kimo – Sculp Sieben Monate danach bringt der Mainzer nun eine EP. Othello beinhaltet 5 Tracks und keinerlei Features. Die EP erscheint über Jimperator und erscheint digital. Contra Car – Sie wollten Wasser, doch kriegen Benzin Vor ziemlich genau einem Jahr erschien Benzin mit Erde und Knochen, das letzte Album von Contra Car. Nun ist es an der Zeit für sein 8. Soloalbum. Sie wollten Wasser, doch kriegen Benzin kommt mit 20 Tracks und beinhaltet unter anderem Features von AK Außer Kontrolle, Yoshimitsu und RAF Kamora. Das Release kommt über BMG Ride Management und erscheint als CD, Bundle und auch als Box. Eure Meinung zu den kommenden Releases würde uns natürlich interessieren. Schreibt sie uns in die Kommentare. Darüber hinaus könnt ihr auch gerne oben rechts auf die Info klicken und dafür abstimmen, auf welches der Releases ihr euch am meisten freut. Alle Infos und Links zu den Alben findet ihr wie immer unter dem Video in der Videobeschreibung. Dort findet ihr dann auch die Links zu den jeweiligen Unboxings. Das war's für heute, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder, passt auf, ciao.